In einem Land voller sanfter Hügel und glitzernder Flüsse begab sich Pikachu auf eine unvergessliche Reise ins Donnertal, einen geheimnisvollen Ort, von dem die Legende erzählte, dass der Himmel dort niemals aufhörte zu donnern. Mit einer magischen Karte, die Professor Eich ihm gegeben hatte, durchquerte Pikachu verzauberte Wälder, erklomm nebelige Berge und überquerte gefährliche Flüsse, wobei er neue Pokémon-Freunde wie Bisasam und Glumanda traf. Auf seinem Weg stellte er sich vielen Herausforderungen, tobenden Stürmen, uralten Rätseln und den listigen Fallen von Team Rocket. Doch Pikachu gab niemals auf. Als er schließlich das Donnertal erreichte, fand er einen uralten Kristall, der die geheime Macht des Donners barg. Mit Mut und der Hilfe seiner Freunde aktivierte Pikachu den Kristall und stellte das Gleichgewicht im Land wieder her. Seitdem wurde Pikachu als der Hüter des Donnertals verehrt, ein Held, der alle Pokémon inspiriert.